Weißbier Mojito mit Anna und Max. Dazu braucht ihr Limetten, Zucker, Rum, Eis und Weißbier. Wir nehmen einen gehäuften Esslöffel Zucker pro Glas. Dann nehmt ihr handelsübliche Limetten. Die findet ihr in dem Supermarkt. Pro Glas reicht eine halbe. Anschließend nehmen wir einen Stängel Minze pro Glas dazu. Frische Minze ist am besten. Ohne Erde. Jetzt darf die Anna das Ganze umrühren. Jetzt macht ihr das Glas voll mit Eis. Schaut da, dass ihr das Glas nicht zu voll macht, damit noch ein bisschen was für das Bio nicht bleibt. Wir füllen auf, reichen zwei CL. Jetzt das Besondere an unserem Sommer Mojito. Hefeweizen. Und vorsichtig umrühren. Strahlen rein. So, bin gespannt. Prost. Prost. Schlecht, gell? Ja, voll gut.